Nett. Was denn? Ist auf dem Friedhof? Ja, in der Wanne schwimmt ein Puppenkopf. Der Wanne. Ja, Ja. da ist eine Zinkwanne, da schwimmt ein Puppenkopf drin. Hab eine Nö. Gänsehaut gekriegt. Das macht Geräusche. Was? Ihr habt gerade das ausgelöst. Wenn du am Grabstein Ja. Volcano sagst, macht der Geräusche. Was? Ja, an dem, wo Volcano draufsteht. Das hört ihr neben dem Gewitter noch, ja? Ja? Volcano. Das geht, glaube ich, noch einmal, oder? Ja, das kann es, glaube ich, noch einmal gehen, ja. Auf jeden Fall hat richtig, der Volcano. Dude mit dem Weinglas in der Hand saß aber eben noch nicht. Nee, Nee. Stimmt.